Hallo Mädels, was machst du? Kannst du mir helfen? Ja, hallo Leo, wie geht's dir? Geht's dir gut? Was brauchst du? Wie kann ich dir helfen? Ich brauche einen Kuchen für heute. Kannst du vielleicht einen machen für mich? Klar können wir einen Kuchen für dich machen. Was hättest du denn gern für einen? Einen mit Kiwi oder lieber einen mit der Erdbeere? Oder einen mit Wassermelone? Oder mit Blaubeere? Oh, mit Kiwi? Ich hab einen mit Kiwi. Klar können wir das machen. Bereiten wir einmal den Teig vor. Ist gleich fertig. Hier einmal drauflegen, umdrehen und tata. Oh, sieht das toll aus. Dankeschön. Tschüss. Warte Leo, hier noch dein Kuchen. Auf Wiedersehen Leo. Tschüss. Mädels, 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 kannst du mir helfen? Kannst du mir helfen? Ich brauche dringend was Süßes. Klar, was brauchst du? Möchtest du vielleicht eine Nussschnecke? Du scheinst es eilig zu haben. Ich bereite dir ganz, ganz schnell die cremigen Nussschnecken vor. Eins ist schon fertig. Nochmal ein bisschen von der Creme. Und fast schon fertig. Jawohl. Bitteschön, Lifty. Fertig ist dein Paket. Danke dir, Mädels. Vielen Dank. Tschüss. Lea, was machst du hier? Was brauchst du? Mädels, kannst du mir vielleicht Pommes vorbereiten? Ei, ei, ei. Heute will jeder was von mir. Verstehe ich nicht. Wofür denn das Ganze? Äh, was meinst du mit? Alle wollen was von dir. Sind die anderen auch gekommen? Ja, klar. Leo ist gekommen, Lifty ist gekommen. Alle wollten was von mir. Einmal einen Kuchen, einmal die Nussschnecken. Ja, schau mal an. Die waren wohl schneller wie ich. Wir gehen heute Picknicken. Deswegen brauchen wir alle was. Jeder nimmt was mit. Ah, jetzt hat sich das Rätsel natürlich gelöst. Aber ich bin nicht eingeladen. Wenn du willst, kannst du mitkommen, Melis. Ich habe nur Spaß gemacht. Natürlich muss ich nicht mitkommen. Ich habe schon einen anderen Plan, aber fertig sind deine Pommes. Du kannst jetzt zum Picknick. Auf Wiedersehen. Dankeschön, Melis. Tschüss. Scheint, als würde jetzt keiner mehr kommen. Ich hoffe, Sie amüsenen sich beim Picknick. Auf Wiedersehen. Tschüss. � solved. Tschüss. widget